Was wir sicher auch froh sind, dass wir die Ranger haben, oder? Sonst würde hier ein Chaos ausbrechen, das kann man so sagen. Vor Sauberkeit zum Beispiel, dass manchmal werden die Schuhe halt einfach im Brunnen gewaschen, wo eigentlich da wäre, für das die Kühe daraus trinken können. Da müssen wir sicher drauf schauen. Manchmal werden Schuhe mit Papiernasenlümpen geputzt und die werden dann einfach hergelegt. Zigarettenstummeln sind oft am Boden. Für mich persönlich wäre das der Wunsch, euch informieren, in was für ein Gebiet ihr geht, was dort vielleicht für Regelungen, Gepflogenheiten gelten. Und dann hätte ich das Gefühl, da haben wir schon sehr, sehr viel, ja, zum Guten vielleicht auch oder zum Besseren anbekommen.